Wenn du dir das pure Sommerfeeling auf die Nägel zaubern möchtest, ist diese Nail Art genau richtig für dich. Zuerst trägst du das Jolifin Lavini Shellac Rubber Gel Milky White auf den vorbereiteten Nagel deines Ringfingers auf. Härte die aufgetragenen Gele und Lacke nach jeder Schicht für 60 Sekunden im Dual-Lichtherdungsgerät aus. Während des Aushärtens kannst du das gewünschte Motiv vom Jolifin Tropical Tattoo Nummer 48 ausschneiden. Lege es kurz ins Wasserbad, damit sich das Motiv vom Trägerblatt löst und übertrage es auf den Nagel. Das Tattoo lässt sich auf der Schwitzschicht ganz leicht in die perfekte Position schieben. Anschließend überziehst du den Nagel mit dem Fiberglas Gel Klar aus der Jolifin Lavini Serie, um das Tattoo zu fixieren. Als nächstes bekommt der kleine Finger einen Farbauftrag mit dem Jolifin Lavini Pro Farbgel Pastel Blueberry Milkshake. Versiegelt haben wir jeweils mit dem Brilliant Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht. Für den Mittelfinger schneidest du noch ein Tattoo aus. Überziehe den Nagel wieder mit dem Rubber Gel Milky White und platziere das Tattoo auf die gleiche Weise wie zuvor beim Ringfinger. Mit dem Fiberglas Gel Klar wird auch hier das Tattoo fixiert. Der Zeigefinger und der Daumen erhalten jeweils ein Fullcover mit dem Jolifin Lavini Pro Farbgel Pastel Peppermint. Zum Schluss werden auch die letzten Nägel mit dem Versiegelungsgel ohne Schwitzschicht versiegelt. Das war's schon. Ich wünsche dir ganz viel Spaß beim Selbermachen. Pretty Nail Shop. Jedes Mal ein Päckchen Glück.